Warum hat der Da Vinci die Mona Lisa gemalt? Wisst ihr, wer die Mona Lisa ist? Die Frau, die gemalt wurde. Ist. Gut. Warum hat der Da Vinci die Mona Lisa gemalt? Javier. Weil er ein Maler war. Wow. Krass. Ja, Milan, warum hat er Mona Lisa gemalt? Hey, weil sie die ganze Zeit gesagt hat: „Schatz, mach mal Foti. Mach mal, Schatz, ich schwör. Oha, ist nicht gut.“ Joso, warum hat der Da Vinci die Mona Lisa gemalt? Weil er ein Lauch ist, Mann. Gang mal go pumpen, alter Mann. Die ganze Zeit am Malen. Schaff mal an deinem Mindset, Bro, Mann. Schaff mal an deinem Grindset, Bro, Mann. Ich stehe jeden Morgen auf, jogge 14 Kilometer, Bro. Dann ein bisschen Daytraden und. Hast nicht.